Ich versuch's auch so kurz und schmerzhaft wie möglich zu machen. Schmerzhaft? Ich freu mich drauf. Nein. Felix. Emma. Ein Schnupfen hockt auf der Terrasse, auf das er sich an Opfer fassen. Ist das ein Morgenstern? Ja, richtig. Oh Gott, ich hab schon fast gedacht, zwei Regeln jetzt. Hey. Hey. Und? Du bist so bescheuert. Dann schlaf doch im Gäste. Ist ganz leicht, oder? Ja. Wer aussperren will, muss lernen. Selbstverständlich ist der Fürstenhof bereit, alles zu unternehmen, was... Wie heißt das? Scheiße. Sex. Äh... Sex. Selbstverständlich ist der... F***. Selbstverständlich sind wir bereit, in jeder entdenkliche Form wiedergutmachen zu leisten. Ja. Ich bück mich nicht schon wieder von Gassen. Das verstehe ich gut. Tag. So ein bisschen. Freut mich. I travel downtown, I travel downtown, wanna have you around, like every single day. I love you... I love you... ... gens